Neuer Frühling Die blauen Frühlingsaugen schauen aus dem Gras hervor. Das sind die lieben Pfeilchen, die ich zum Strauß erkorr. Ich pflücke sie und denke, Und die Gedanken all, die mir im Herzen seufzen, Singt laut die Nachtigall. Ja, was ich denke, singt sie laut schmetternd, Dass es schallt. Mein zärtliches Geheimnis weiß schon der ganze Wald.